Ewige Heimat Wer mich zu entehren glaubte, Wenn mit frevelndem Befehle Er das Heimatrecht mir raubte, Ahnt die ewig lenzbelaubte Heimat Nicht in meiner Seele. Da besteht in altem Glanze Heimatliches Bild und Wesen. Wieder auf besonnter Schanze Werden wir zum Frühlingskranze Uns die ersten Pfeilchen lesen. Wieder vor der Bergeskette, Die das Wiesental umwindet, Ist des Städtchens Silhouette Und auf unserem Fensterbrette Spatzenvolk sein Futter findet. Mit gewohntem Wohlgefühle Wandle ich bekannte Pfade Bei der alten Pulvermühle In des Wäldchens Schattenkühle Zum belebten Wellenbade. Große Orte und Geringe, Ströme, Höhen, Äcker, Auen, Ernsthafte und heitere Dinge, Wenn ihr Wirkliches verginge, Könnte noch mein Wachtraum schauen. Schöner, als sie jemals schienen, Blieben sie mir im Gedenken, Machen mir verliebte Minen, Und ich werde mich mit ihnen Immer wieder schön beschenken. Was jetzt Gutes muss verderben Dem geknechteten Geschlechte Wird noch lang nach unserem Sterben Laut mit meinen Worten werben Für die ewigen Heimatrechte. Wer uns glaubte zu entehren, Wenn er heimatlos uns nannte, Sieht, die Heimat wird sich mehren Und die Seele nichts entbehren Derer, die sein Hass verbannte. Ewig lenzbelaubt beglücken Wird der Traum uns scheinbar tote, Lächeln sehen wir von den Brücken Auf den Tanz der Wassermücken Und die Fahrt der Liebesboote. Was man liebt, kann nie vergehen Heimatlich vertraute Töne Überall uns treu umwehen Denn die Heimat bleibt bestehen In dem Lied verstoßener Söhne.